Es gibt drei Zielgruppen der Migration, die Deutschland verlassen sollen. Drei Zielgruppen von Ausländern, deren Ansiedlung rückabgewickelt werden muss. Erstens Asylbewerber, zweitens Ausländer mit Bleiberecht und drittens, und das ist das größte Problem, nicht assimilierte Staatsbürger. Puh. Das muss man erstmal verdauen. In Deutschland wird ganz offen darüber diskutiert, Menschen mit Migrationshintergrund zu deportieren. Egal, ob sie hier geboren sind, einen deutschen Pass haben oder nicht. Und es sind ja nicht einfach irgendwelche Neonazis, die da von solchen völkischen Reinheitsideen fantasieren, sondern auch hochrangige Vertreter von Bundestagsparteien, nämlich der AfD und der CDU. Habt ihr bestimmt auch mitbekommen, das rechtsextreme Geheimtreffen in Potsdam sorgt in den letzten Tagen für Schlagzeilen. Szenen aus diesem Treffen hat das Volkstheater Wien zusammen mit dem Berliner Ensemble am Mittwoch auf der Bühne nachgestellt. Aus dieser Inszenierung ist auch der Ausschnitt, den wir hier gerade gehört haben. Dass Menschen, die nicht so ganz in Anführungszeichen biodeutsch aussehen, das Deutschsein abgesprochen wird, das ist allerdings kein neues Phänomen und zeigt sich zum Beispiel ja immer wieder in der Frage, wo kommst du eigentlich her? So, und genau davon handelt der neue Song München von der Hamburger Indie-Band Ketka, unser Song des Tages, mit einem Thema, das aktueller nicht sein könnte. Hier ist der Popfilter am Freitag, den 19. Januar. Ich bin Gregor Schenk. Hi. Seit mehr als 20 Jahren zählt die Hamburger Band Ketka zum festen Inventar des deutschsprachigen Indie. 2002, da bringt die Band ihr Debütalbum raus. Weil sie erstmal kein Label finden, das die Platte veröffentlicht, gründen sie kurzerhand ihr eigenes, Grand Hotel van Cleef. Irgendwo zwischen Songwriter-Pop, Indie-Rock und Punk erzählen Ketka in ihren Liedern von Liebe, Freundschaft, Träumen und Enttäuschung. Auf ihren späteren Alben finden sich dann immer öfter auch ganz explizit politische Tracks. Hier zum Beispiel der Song Wagenburg. In dem singen Ketka von besorgten Bürgern und Pegida. Hoi, du Schweine, erst alleine. Und dann zusammen nur an sich denken, sich zu einem Wir verlieren. Und jedes Wir sind viele Ichs. Und viele Ichs wollen dann die Wagenburg. In diese Tradition reiht sich jetzt auch der neue Ketka-Song München ein. Der Text stammt hier aber nicht wie bei den meisten Ketka-Songs von Sänger Markus Wiebusch, sondern von Bassist Reimer Busdorf. Worum es in dem Song geht, das erzählt er euch jetzt hier selbst. Worum geht's? Also es geht um zwei Freunde, von denen einer von Alltagsrassismus betroffen ist, der letztlich in der Frage gipfelt, wo bist du eigentlich hergekommen? Die wahrscheinlich jeder Mensch, der keinen typisch deutschen Namen trägt oder der vermeintlich fremdes Aussehen hat, kennt. Da sind Jachi und ich auf dem Mannschaftsfoto der ersten B-Jugend bei der TSV. Wir sind zusammen auf das Heinrich Heine gegangen, haben unten am Spielplatz heimlich geraucht. Er kam zum Essen und meine Mutter fragte, darf ich einmal dein schönes schwarzes Haar anfassen? Du hast sie gelassen, etwas verkrampft, gelächelt, gegessen und ich fühle mich bedankt. Die Geschichte des Songs ist fiktiv, wobei ich sagen muss, dass ich selber früher Fußball gespielt habe, viel mit Jungs rumgehangen habe, die Migrationsgeschichte in ihrer Familie hatten und wo man diese Art von Rassismus auch mitbekommen hat. Wo ich geboren bin, wo ich geboren bin, sie fragen, wo ich geboren bin. Ich sag, ich bin geboren in München, Harlaching, München, alte Lady. Mein Herz ist ein totgeschlagenes Robbenbaby. Wie anfangs gesagt, habe ich den Text geschrieben und hatte das Gefühl, ich brauche dazu jetzt eine Musik, die wütend ist, die rotzig ist und die was Raues hat. Und dann habe ich
Erik gesagt, schreib mir doch bitte mal irgendwie eine Musik, die eine Post-Punk-Attitüde hat, die verzerrt ist, die wütend ist. Und das hat er dann gemacht. Und ja, dann war das relativ magisch, dass das gleich zusammenging und wir dann nicht mehr so viel verändert haben, außer den Pre-Chorus, der ja wie so ein UFO in dem Song ist, und so ein kleiner Produzentenkniff ist, wo dann ja Chris Hell von Fjord schönerweise den Gesang übernimmt und was auch super passte. Und der Weihnachtsmarkt leuchtet hinter Legosteinen aus Beton. Und er hätte sie fragen, wo bist du eigentlich hergekommen? Hier ist Reimer von Ketka und ihr hört jetzt unseren Song München im Popfilter von Detektor FM. Viel Spaß. Da sind Jachi und ich auf dem Mannschaftsfoto der ersten B-Jugend bei der TSV. Wir sind zusammen auf das Heinrich Heine gegangen, haben unten am Spielplatz heimlich geraucht. Er kam zum Essen. Meine Mutter fragte, darf ich einmal dein schönes schwarzes Haar anfassen? Du hast sie gelassen, etwas verkrampft, gelächelt, gegessen und dich höflich bedankt. Und das Riesenrad dreht sich hinter Legosteinen aus Beton. Und er hätte sie fragen, wo bist du eigentlich hergekommen? Wo ich geboren bin, wo ich geboren bin. Sie fragen, wo ich geboren bin. Ich sag, ich bin geboren in München, Harlaching, München, alte Lady. Mein Herz ist ein totgeschlagenes Robbenbaby. Wir beide im Kiosk. Und die Frau hinterm Tresen sagte, ich meine nicht dich, hier wird nicht geklaut. Kannst deinem Freund übersetzen, ich hab ihn im Blick. Dann die erste Bewerbung auf deine erste Wohnung unter meinem Namen, weil deiner nicht ging. Und der Vermieter dann in ganz einfacher Sprache mit dir sprach, als wärst du ein Kind. Ich sagte, scheiß auf den Laden, wenn sie dich hier nicht reinlassen, wollt sie mich auch nicht haben. Und wir gingen zu mir, saßen am Fenster, lachten und tranken ein Bier. Ich guckte dich an und sagte, wir sind uns so ähnlich, sind uns so gleich. Und du sagtest zu mir, ja, das sind wir, aber wir sind es nicht hier. Und der Weihnachtsmarkt leuchtet hinter Legosteinen aus Beton. Und er hätte sie fragen, wo bist du eigentlich hergekommen? Wo ich geboren bin, wo ich geboren bin. Sie fragen, wo ich geboren bin. Ich sag, ich bin geboren in München, Harlaching, München, alte Lady. Mein Herz ist ein totgeschlagenes Robbenbaby. Vielleicht wär's auch ein Opfer des NSU. Vielleicht wär's auch ein Opfer der Polizei. Vielleicht wär's auch ein Opfer der Justiz. Und man würde fragen, wo wurde der denn geboren? Wo kam der denn her? Hätte mein Deine nicht zurückschicken können? München, Harlaching, alte Lady. Ketka zusammen mit Chris Hell von der Band Fjord, hier mit dem Song München. Mit dem Track kündigen Ketka auch ihr neues Album an. Gute Laune ungerecht verteilt heißt das. Im April wird's erscheinen. Das war der Popfilter für heute. An dieser Folge beteiligt waren Yannick Köhler, Benjamin Zerdani, Florian Drexler, Stanley Baldorf und ich, Gregor Schenk. Macht's gut und bis zum nächsten Mal.